Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Jetzt kommen sie alle. Ja, sehr gut. Lass uns mal bitte Richtung. Einen angenehmen, meine Damen und Herren, Leslie James on the way. Wie geht's euch? Was ich herausgefunden habe, Ach, schön. Du kannst jagen gehen. Bitte? Du kannst jagen gehen. Wie soll das denn im Auto? Wir können ja alle zusammen jagen. Wir sind eine Kommunikation. Alles klar, na dann los, schießen wir uns an. Ja, Howdy. ja, deswegen, aber- Lang lebe Amerika! Gehen wir! Okay. Ja, okay, dann gehe ich ja. Wir können ja jagen, da wo die. Lass einfach nach Blackwater. Und da wo gehen muss, da geht halt. Lass uns jagen, Pablo. Ich will Blut sehen, Pablo. Ich will Blut sehen. Komm her! Komm, wir Ich gehen will da. Janko Hey, Miss James, es geht nach Blackwater. Blackwater, okay, verstanden. Kurz den Weg einprägen und dann geht's los. Warten Sie. Können. Ah. Ist die Wand an. Ich habe zu viel Kaffee Welchen getrunken. Ja, können Sie das Vieh einladen, bitte? Das ist ein zittriger alter Mann. Ne? Warte, was machst du? Ah. Zeus, warte, Zeus. Zeus, du Hurenbock. Warte. Ja, warte, warte. So, dann ist er. Perfekt. Frederik, Jawohl. okay. Wo müssen wir hin? Geradeaus, geradeaus, geradeaus. Geradeaus, okay. Immer Richtung Westen. Ja. Schmecken Sie das, Frederik? Schmecken Sie das? Es schmeckt nach Scheiße, Frederik. Ja, Der du zweite liegt dort hinten, Hurenbock. nehmen Sie den aus. Du bist sehr gut, du Hurenbock, das machst du gut. Wo ist der zweite? Den hole ich, den hole ich. Wenden Sie schon mal. Warten Sie, ich muss meine Brille putzen. Aufnahme dann. Ich glaub's nämlich auch. Wir sollten öfters mal jagen gehen. Ja, wir sollten Telegramme austauschen. Haben Sie was zum Schreiben da? Ich kenne meine auswendig. Ja, piss die Wand an, ich kann kaum gerade auspissen. Komm, steig auf, ich will Whisky. Warten wir, warten wir. Mögen Sie mal reiten? Möchten Sie, dass ich reite, ja? Ja, ich bin ein alter Mann, ich schlaf kurz ein, eine Minute, okay? Alles klar, alles klar. Machen Sie mal. Führen Sie mich nach Valentine, mein Freund. Blackwater. Oder Blackwater, whatever, man. Whatever, man. Ja, was pisst die Wand an? Ne? Ja, wieder sind da. Oh, gucken Sie, bitte Pferde. Oh, da kann ich mir gleich wieder eins holen, nicht wahr? Ja, das funktioniert leider nicht so, aber warten Sie. Halten Sie mal an. Halten Sie an, halten Sie an. Warten Sie. Das Erste ist, Sie müssen leise reden. Ganz leise reden. Und dann ducken. Ducken. Na gut. Leise reden und ducken. Und dann nehmen Sie das Lasso in die Finger schon. Mit dem siebten. Wollen wir eine kleine Wette abschließen? Nein, ich hab kein Geld. Haben Sie. Wie wär's mit ein Stück Dörrfleisch? Okay. Und ich gebe Ihnen eine Zigarette, wenn ich verliere, okay? Also ich werde jetzt versuchen, ein Pferd ohne Lasso zu fangen. Wenn ich es schaffe, kriege ich ihr eigenes Stück Dörrfleisch und wenn ich es nicht schaffe, kriegen sie meine Zigarette, ja? Ah, du wirst dich hinschleichen und dann wirst du draufspringen. Genau. Okay, das will ich sehen. Okay, wir wetten um eine Flasche Whisky. Alles klar, alles klar. Oh, die stehen. Das geht so nicht. Du hast sie erschrocken. Ah, Gott im Himmel. Sie haben die Flasche Whisky gewonnen. Du musst natürlich so kommen. Weißt du? Und dann so, zuerst schnell und dann langsam und dann ganz langsam. Stehen Sie noch, komm. Verstehen Sie? Ja, beim nächsten Aber Mal. guter Versuch. Naja.